So, was hier zu sehen ist, was Reedereien mit Schiffen am Ende ihrer Nutzungsdauer machen. Und zwar besetzen sie die Schiffe mit einer Crew aus dem jeweiligen Land, zum Beispiel Ägypten, und fahren sie dann zu einem ägyptischen Strand, um sie dort zu verschrotten. Ja, quasi Schiff abwracken. Sie recyceln den Stahl, während Arbeiter unter sklavenähnlichen Bedingungen arbeiten, das Meer verschmutzen und sich nicht darum kümmern. Das Aufsetzen, was hier gezeigt wird, ist sicher, aber das Abwracken an sich nicht. Diese Arbeiter sterben leider wie Fliegen. Ein Schiffsfriedhof.